Als erstes muss ich ein kleines Statement für einen kleinen haarigen Freund von mir loswerden. Kein Affe ist illegal! Aber es hat nichts mit dem Text zu tun. Durch die wallenden Wässer der Spree, griesgrau bis brackbraun bis Reh, voller Juppie-Pipi und Politikerkot, pflügt mit knarzenden Planken ein seltsames Boot. Vorbei am Hundeverschlag Bundestag, rauf aufs Meer, schwenkt Gelenk um ein Riff, das Lügenschiff. Bei duftend glutheißer Marone sitzen dumm dreist die Lügenbarone. Über Deck auf geklauten Ducatis, unter Deck dick auf Flunkerflokatis, auf dem Flickenteppich der Halbwahrheit, jenseits jeder moralischen Haltbarkeit, auf selbstgerechten Flechtpodesten aus verbogenen, schiefen, verlogenen Ästen. Kein Wort wahr hier, kreuz und quer. Jeder lügt bis auf das Meer. Oh, natürlich steht dir das Schlauchkleid. Oh, der Fahrschein ist abgelaufen. Oh, ich mag deine Mutter. Sie tauschen schimmliges Geld gegen Dreck. Wer nicht wegschaut, kassiert einen Neckcheck. An der Tafel stiehlt jeder Besteck weg. Stopfen Ausreden rein in das Deckleck. Krachend brechen Versprechen vom Heck weg. Und Lug und Trug umschäumt den Bug. Es ist alles an Bord, alles nur nicht genug. Hey, super schön, dass ihr hier seid. Oh, die hätte ich doch als Erste. Erzähl mir mehr von eurem Cluburlaub. Wir sind wirklich nur Freunde. Du, der Text, der hat echt was. Oh, bring doch deinen besten Freund auch mit ins Kino. Oh, Geld, oh, Geld, oh, Geld, oh, Geld, oh, oh, Geld ist mir echt nicht wichtig. Ja, ich habe die AGBs gelesen. Ja, ich habe die AGBs gelesen. Ja, ja, ich habe die AGBs gelesen. Ich hab's nicht mit Absicht gemacht. Ich wollte das nicht, nicht. Ich nicht. Ich. Kevin. Kevin schläft mit Cheyenne, schläft mit Paul, schläft mit Oshenna, schläft mit Professor Hartmann, schläft mit Grunhild, schläft wieder mit Kevin. Aber alle sind schatztreu. Der Leser lügt mehr als die Zeitung, lügt mehr als der Politiker und Photoshop kippt die Lügen ins Pixelmeer. Jemand schöpft sie ab und gießt eine neue Heilige daraus. Silizium und Silikon. Die Galionsfigur der Antiarche, eine Meerjungschlampe mit gekreuzten Schwanzflossen und versteigert sie auf eBay. Ein kleiner Junge verkauft seine Mutter für 3 Überraschungseier. Ein Jünger verkauft die Bibel an den meistbietenden Verlag. Ein verfallenes Gesicht sichern die Züge einer Flasche Whisky. Alles stimmt, wenn das Geld stimmt. Und was ist denn Freundschaft mehr als wohlwollendes Lügen? Was ist denn Liebe mehr als sexwollendes Lügen? Und sie raunen wie Sirenen, jene Ausreden in Ausflüchte, das Aussprechen, Aufschieben in Aussicht auf Aufschub des Nicht-Wahrhaben-Wollens, Nicht-Zugeben-Müssens, was nicht zugegeben werden darf. Ich glaube an nichts und mir ist nichts wichtig. Ich habe mit deiner Freundin geschlafen aus Spaß und weil du mir egal bist. Ich liebe dich nicht, ich brauche dich. Hinter Gebrauchtwagenverkäufer und Wahlwerbespot. Mist, saufen, Dreck, glauben und kaufen von Schrottkauern. Ausreden in Ausflüchte, das Aussprechen, Aufschieben in Aussicht auf Aufschub der Angst vor dem Innehalten, Aushalten. Angst vor der Brutalität des Sekundenzeigers, jenem Metronom der Leere. Angst im Gesicht des Gegenübers, die eigene verdammte Schwäche zu finden. Doch das Lügenboot birst durch die Wellen. In den Stromschnellen eigener Bugwellen bricht spitz splitternd der Rumpf, die Galionskaderlot plumpst nur stumpf in Haufen aus blutigem Geld auf die Wahrheit am Ende der Welt. Epilog. Seit das Lügenschiff berstend gekentert, starrt die Welt so verwaist wie verrentnert, weil nimmermehr irgendwer lügt und aus Eigennutz täuscht, dass er liebt. Illusionslos befreit von Versprechen und Wundermotten grau sind die Minen sowie die Polunder und die trottenden Rotten und herzlosen Herden rammen Mundwinkel trocken in erzlose Erde. Nur einer hält an und
erfrügt, ob ihn irgendwer bitte